Yo. Yeah, Bounce, YouTube, was läuft? Teil Nummer 6, checkt das aus. Jetzt ein bisschen lauten wieder mal zur Abwechslung. So ein bisschen Ruhe. So in Ruhe lauten. Wahrscheinlich ja nicht, oder? I have a gun. You loot, I shoot. Ja. Give me the loot, give me the loot. Ui, der will's. Was macht Ich ihr? Zuerst. Oh. Verdammt. Du bist dran. Was ist, wenn jetzt in den Weg steht? Nur werfen? Ja. Ich kann nicht. Wusch! Ein Naturtalent. Glück. Nein, was nicht? Ach, diese Weiber. Das ist ja Drop. Dead Drop. Deckung! Scheiß Scharfschütze. Hä? Was hat mich jetzt gesehen? Schau dort unten. Ja. Bravo. Ich sag's euch. Er sieht mich nicht, guck. Er sieht mich nicht. Sehr blöd. Sehr blöd, Mann. Knallen wir ihn ab. Chat. Jetzt können wir da durch. Das sieht er uns nicht, oder? Jetzt so speichern wäre hure sexy. Schau jetzt, wie es wieder auf. Schau, wie es kommt. Wie wilde. Das machen wir jetzt halt wirklich. Ich nehme halt die Pumpe für, ihr miesen Söhne. Campt der auf der Scheisse, du, schau. Problem ist halt wirklich einfach immer, wenn zwei kommen. Einer geht ja. Nein. Ja, schau, jetzt hat's mich Gott. Nein. Wehr die Mann! Nein. Ist er gar nicht mehr da? Der ist gar nicht mehr da, oder? Ist der echt runtergekommen? Oh, er Scheiss. Mist! Stell dir vor, ich würde das so verkacken und sterben da wegen dem. Stichen aber, Mann! No. Geil steil bis jetzt in dem Game. Das ist wie Fische im Fass abknallen. Ein kleiner Wichser, Mann. Scheiße! Oh, das Das war heftig, Mann. Alles okay, Sam? Ja, bin Haben okay. wir alle. Danke, Joel. Joel. Sieh mal da. Geil, oder? Okay. Geschafft. Wir müssen weg. Okay. Sam! Henry! Sam, alles okay? Ja, mir geht's gut. Sicher? Aber den habe ich gar nicht Ja, durch. alles gut. Los, mach! Gehen wir! Kann ich da nicht rauszoomen, Mann? Schneller, schneller, schneller! Ja, triff doch. Ah, die geben keinen Hit. Das Marker. Ja, ich hab verschossen. Nimm da links jetzt noch etwas. Nein, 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 nein. Jo, wie viel? Jesus! Ja, das ist okay. Oh Gott. Wir müssen weg. Ich kann wieder nicht looten. Ich kann wieder nicht looten. Bist du okay? Ich lebe. Jemand verletzt? Alles okay. Okay, machen wir, dass wir wegkommen. Kommt mit. Dann los. Wo ist mein verdammter Bruder? Tommy? Oh Mann, Scheiße. Wie geht's dir, kleiner Bruder? Verdammt. Lass dich mal ansehen. Ist alt geworden. Wart's ab, das blüht dir auch noch. Ich warte auf Hauser und die anderen, die mich ablösen. Das ist wichtig in so Games, das ist ganz wichtig. Es sind nur noch ein paar Stunden. Ich zieh das durch. Kann man da hinten durchlaufen? Ich habe immer so Angst. Also im echten Leben habe ich Angst vor Pferd, Mann. Also vor hinten durchlaufen bei Pferd. Da schieße ich mir fast in die Hose ohne Shit, Mann. Tierli im Spiel, mega toll. Ja nicht. Wenn es so Hunde hat oder so ein Kätzli so kommt und mich also das Dreieckli oder das Viereckli drücken, um so streicheln. Wer drückt das nicht, weißt? So wie im Red Dead Redemption, Mann. Ich habe schon Stunden, Tage verbracht mit Hunde streicheln. Wo ist da der Loot? Gib mir den Loot, gib mir den Loot. Ich wette um 1 Million, es geht. Klar, ich verdopple. Die sind fast fertig. Sie müssen nur Hast du überhaupt 1 Million? Keine Ahnung. 1 Million Dollar. Liegt da noch ein Plan oder irgendwas? Da ist noch. Ui. Zum Glück kann ich nochmal kehren. Jetzt kann ich gerade nochmal an der huere Werkbank gehen. Jetzt maxen wir die gerade. Wenn wir die maxen, dann ist die vom Tisch, weißt du? Dann ist es erledigt. Okay, das ist keine gute Idee. Ich dachte, ich kann da kurz rein donnern. Reingedonnert. Bitch Gesicht, Mann. Ich hab gedacht, ich könnte ihn packen. Ist nie gsi. Ist nie gsi. Dort hinter dem Fenster ist nochmal einer. Ja, die droppen wieder nichts, Mann, die Hurenglöhn. Ja, das war jetzt ein bisschen offensiv gewesen, ja? Ja, das ist ein bisschen offensiv gewesen. Wir reden hier doch nicht von einem Spaziergang. Herrgott, nochmal. Oh, was liegt da? Eine Axt. Ui. Schnappt ihn! Oh nein, da hat es eine Flasche gehabt. Gib mir Feuerschutz! Knall ihn ab! Schau, wie er kommt. Er ist verdammt mutig, nicht? Ja, was hast du drauf, Mann? Weißt du, jetzt kommen wir, gell? Oh, aber die ist. Oh, geil. Die Axt ist halt schon geil, die ist halt One-Shot. So dumm. Ich dachte, ich könnte die Führer so anschleichen. Wir reden hier doch nicht von einem Spaziergang. Muss ich sicher nochmal von vorne. Ja. Herrgott, nochmal. Bitch! Ist so besser! Ja, den habe ich aber auseinandergeschossen, oder? Hey, die Mollis! Ja? Er ist da drüben! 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 Die ganze Zeit! Was ist das, Mann? Einfach die ganze Zeit ist da drüben, da ist der. Er ist da drüben, da ist der. Hören die das auch so gut wie ich? Das stresst extrem. Er ist da drüben! Shit, er ist da drüben! Er ist da drüben! Da ist er! Er ist da drüben! Er ist da drüben! Du, komm! Wir reden hier doch nicht von einem Spaziergang. Da bist du ja! Und weg damit! Bitch! Wir haben alle erledigt, Chat! Diese Nutten, Mann! Wir müssen zu den Frauen. Bin schon da. Wir müssen zu den Frauen. Nichts droppet's, oder? Nichts. Irgendwie, wie der da in die Ecke nie gefaltet hat. Er ist da drüben. Er ist da drüben. Schön bist du da gewesen. Schlafst gut. Erholst dich fein, gell? Joel! Joel! Ja, es ist ein Geduldsspiel, Freunde. Ah, jetzt go, Mann. Da muss ich ja nichts mehr machen. Da ist sogar am Game selber zu lang gegangen. So das Game so, ah, bei uns, mach mal. Jetzt ist er automatisch aufgestanden. Tommy? Maria! Ah, das sind die Weiber. Wir müssen zu den Frauen. Los, wir müssen zu den Frauen. Ja, die Frauen.